Ich hoff doch irgendwas, was ma brauchen könnten. Ja, also, das war irgendwie alles. Ne Axt. Die eigentlich stärker is als unser Schwert. Ja, da haben wir für das Schwert wieder umsonst Erz ausgegeben. Aber ich glaub, ohne das Schwert wären ma gar nicht in die Höhlen reingekommen. So, von den Typen können ma im Moment aa nix brauchen. Gehen ma da einfach runter oder ich geh lieber außen rum? So, können ma den Herrschaften irgendwie Manche lernen eben gar nicht. Hör nicht mehr auf das Gefrage. Unser Sumpfkraut dran. Wenn du meinst. Man muss eben aufpassen, was man rumerzählt. Solange ich damit nichts zu tun habe. Leider nicht. Wahrscheinlich hast du recht. Erstmal abwarten. Es wird nicht so heiß gegessen. Hey du, neu hier, was? Auf den Reisfeldern brauchen wir noch jemanden, der den Bauern Wasser bringt. Da kannst du dir direkt ein paar Freunde machen. Was denkst du? Ob er uns irgendwie zahlt? Wir könnten ja Erz brauchen. Klar, ich helfe gern. Gut. Geh zum Reislord. Er gibt dir das Wasser und erzählt dir alles andere. Der Reislord. Ach, das ist der Typ da. Du kümmerst dich um die Reisfelder, richtig? Warum? Suchst du Arbeit? Lefty schickt mich. Ach so, was hat er gesagt? Ich soll den Bauern Wasser bringen. Gut, hier sind ein Dutzend Flaschen Wasser. Es gibt etwa doppelt so viele Bauern, also verteil sie gleichmäßig. So, dann verteilen wir halt das Wasser. Lefty schickt mich. Ich hab Wasser für dich. Danke, Mann. Ich war schon kurz davor, den Schlamm zu saufen. Wer kümmert sich darum, dass hier auf den Feldern alles glatt geht? Na, wir alle. Der Reislord überwacht zwar alles, aber ich glaube, er sitzt den ganzen Tag in seinem Bunker und zählt die Säcke. Na, immerhin hat er zusammen mit Homer die ganze Anlage hier gebaut. So, der schaut aus, als dät er was zum Trinken brauchen. Lefty schickt mich. Ich hab Wasser für dich. Danke, Mann. Ich war schon kurz davor, den Schlamm zu saufen. Über was jetzt? Ich hab noch einmal über die Sache nachgedacht. Und? Ist dir was Besseres eingefallen? Nein. Dachte ich mir. Ach, das war ja der Bauer mit dem harten Schlag, den wir leider nicht überzeugen konnten. Den können wir auch keine Drogen andrehen. Die haben wir ja immer noch. Lefty schickt mich. Ich hab Wasser für dich. Danke, Mann. Ich sterbe vor Durst. Hi, ich bin neu hier. Wollt mal fragen, was hier so läuft. Frag jemand anderen. Ich arbeite den ganzen Tag auf den Feldern und krieg nichts von dem mit, was hier läuft. Mann, wie gerne würde ich zum Reislord gehen und ihm sagen, er soll seinen Scheiß alleine machen. Wenn's dir nicht gefällt, warum arbeitest du dann hier? Es war am ersten Tag, als ich hier war. Lefty, einer der Schläger, die für den Reislord arbeiten, kam zu mir und fragte mich, ob ich mal kurz auf den Reisfeldern helfen könnte. Klar, habe ich gesagt. Ich war neu und wollte mich nützlich machen. Als ich mich am nächsten Tag von der Arbeit ausruhte, steht der Typ schon wieder vor mir. „Du willst doch nicht deine Kollegen ganz alleine schuften lassen“, hat er gesagt. Ich hab ihm erklärt, dass ich kaputt bin vom Tag vorher, dass ich mich ausruhen muss und so. Aber er hat mir nicht zugehört. Er hat mich am Kragen gepackt und auf die Felder geschleift. Seit dem Tag stand er jeden Morgen vor meiner Tür. Irgendwann bin ich dann von alleine gekommen. Ich wollte keinen Ärger mit den Typen. Das sind richtige Halsabschneider, mit denen legst du dich besser nicht an. Wer ist der Reislord? Er war einer der Ersten hier. Hat das Lager mitgegründet und die Reisfelder angelegt. Heute steht er nur noch vor seinem Lagerhaus und streckt seine Wampe raus, der alte Fettsack. Lefty schickt mich. Ich hab Wasser für dich. Danke, Mann. Ich war schon kurz davor, den Schlamm zu saufen. Ja, den Schlamm, den wollten irgendwie alle saufen. Lefty schickt mich. Ich hab Wasser für dich. Danke, Mann. Ich war schon kurz davor, den Schlamm zu saufen. Lefty schickt mich. Ich hab Wasser für dich. Danke, Mann. Ich sterbe vor Durst. Hi, ich bin neu hier. Schön, mal wieder ein neues Gesicht zu sehen. Du bist schon lange in der Kolonie, hm? Stimmt genau, Junge. Ich war einer der Ersten. Dann weißt du bestimmt eine Menge über all das hier. Tja, wie man's nimmt. Die meiste Zeit verbringe ich hier beim Reispflücken. Nur dadurch bin ich so alt geworden. Wir bekommen etwas Reis ab und vielleicht mal Schnaps. Nicht viel, aber es reicht. Weshalb bist du hier? Die Steuern, mein Junge, die Steuern. Meine Scheune war so leer wie mein Bauch. Da konnte ich nicht mehr zahlen. Irgendwann kamen die Soldaten und brachten mich her, aber hier ist es nicht schlechter als draußen. Ich werde wenigstens nicht vor Hunger sterben. Hab immer meine Steuern gezahlt, jahrelang. Aber das hat dem Hurensohn mit der Krone nicht gereicht. Lefty schickt mich. Ich hab Wasser für dich. Danke, Junge, das hab ich gebraucht. Ja, wie viel Wasser haben wir denn immer noch? Lefty schickt mich. Ich hab Wasser für dich. Danke, Mann. Ich sterbe vor Durst. Vier haben wir noch. Ja, die verteilen wir jetzt noch. Nee, der will nix. Lefty schickt mich. Ich hab Wasser für dich. Danke, Junge. Das hab ich gebraucht. Lefty schickt mich. Ich hab Wasser für dich. Danke, Mann. Ich war schon kurz davor, den Schlamm zu saufen. So. Jetzt hätten wir eigentlich noch zwei. Lefty schickt mich. Ich hab Wasser für dich. Danke, Mann. Ich war schon kurz davor, den... Ja, ja, das